wie läuft's? Läuft bei mir. Und bei dir? Läuft. Zwar rückwärts und bergab, aber läuft. Hallo Lebenskünstler, falls ihr gerade nicht wisst, was wir hier machen, wir üben die GCO. Da geht es darum, das geistliche Leben zu planen, unser Zusammensein mit dem lieben Gott, ihm näher zu kommen. Tja, klappt super. Irgendwie interessant, aber es ist gar nicht so einfach. Also Exakt. Ich bin an sich schon ein zielgerichteter Mensch, aber manchmal mit dem, da komme ich echt an meine Grenzen. Selbst hier an diesem ruheverwöhnten Ort sind wir abgelenkt, unkonzentriert, vergesslich. Ja, und da kann uns diese GCO helfen. Umgang mit Misserfolgen inklusive. Oh ja, aber du, und wie ist das wohl erst in einer Großstadt? Stell dir mal vor, die Frankfurter Skyline oder das Börsenviertel, also weißt du, da mittendrin in der Stadt, da Kontakt zu ihm zu suchen, da ist er doch der große Abwesende. Challenge accepted. Wie? Ja, das testen wir. Frankfurt, wir kommen. Ja, Frankfurt wäre schön, aber das ist jetzt Corona-Hotspot. Lieber nicht. Plan B. B? Wie? Bonn. Bonn. 2 Schwestern und eine Kamera. Wir fallen echt auf hier, mitten in der Großstadt. Absolut. Und ich habe eine Frau angerufen von einer Bank, ob wir da halt mal drehen dürfen, jetzt in Bonn. Ja. Also, ich glaube, die konnten nicht so viel mit uns anfangen, ehrlich gesagt. Ja, so viele von uns sieht man hier nicht rum. Ja, das kennt man nicht mehr. Ich glaube, wir sind wie Menschen aus dem Weltall oder so. Stimmt auch. Aber weißt du, und hier suchen wir jetzt ein Fenster zum Himmel, mitten in Bonn. Guck mal. Wichtig ist, dass Gott in uns wohnt. Er ist da, auch wenn wir manchmal nicht da sind. Ja, also weißt du, wer mir da wieder einfällt? Die Madeleine Delprel. Ja? Das war ja so eine Meisterin, die hat auch im Vorort von Paris gewohnt. Du, und die konnte das irgendwie, dass sie ganz für die Menschen da war, aber auch ganz bei Gott war. Und wie hat sie das geschafft? Ja, sie sagt halt zum Beispiel, jeder von uns hat doch so kleine Zeitteilchen. Okay. Also, weißt du, wo man gerade nichts zu tun hat, wenn man vor dem Schalter steht und wartet. Eine Treppe hochgeht. Beim Warten vor der roten Ampel. Und das ist dann wie feiner Zeitstaub. Und den muss ich bewusst wahrnehmen. Aha. Ja, und das sind ja einfach wunderbare Gelegenheiten, um auch bei Gott zu sein. Exakt. Das ist jedes Mal mitten im Trubel so ein Atem holen. Ich hole einmal tief Luft und dann komme ich auch zur Ruhe. Weißt du, und das ist so, wie wenn Gott mich anschaut Ja. und ich schaue kurz zurück, lächle ihn an und weiter geht's. Ja. Das ist wie ein Seil nach oben. Ich komme innerlich ins Lot, bin wieder genordet wie unser Kompass. Pater Kentenich sagt dazu: Wenn mitten in den Unruhen des Alltags eine kurze Zeit der Besinnlichkeit eingelegt wird, dann wird die Seele ruhiger, abgeklärter. Sie bekommt mehr Innerlichkeit und dadurch mehr Stoßkraft. Ah, du, schau doch mal, da ist eine Kirche. Wow. Oh, die wenigsten werden die besuchen. Aber wir schon. Gehen wir rein. Eine junge Frau hat mir erzählt, dass ganz in der Nähe von ihrer Arbeit auch eine Kirche ist. Ah ja. Und in einer Mittagspause hat sie sich da einfach mal reingesetzt. Weißt du, sich so der Gegenwart Gottes ausgesetzt. Und das hat ihr so gut getan, sich da auszuruhen. Und jetzt macht sie das regelmäßig, immer in der Mittagspause. Kommt auf die GCO. Ja, genau. Weißt du, das ist so guter Gott, ich komme zu dir, möchte einfach mit dir sein. Nur für 10 Minuten. Das tut gut. Und natürlich, es kann auch sein, dass ich immer wieder abschweife, aber das macht doch nichts. Ich kann ja auch zum Beispiel einen Text zur Hand nehmen. Vielleicht wird sowas dann auch meine wichtigste religiöse Übung, so wie eine Kernübung. Das kann ich jeden Tag machen. Für die Begegnung mit Gott braucht es also immer wieder so zwischendrin auch einen exklusiven Ort und eine exklusive Zeit. Und das muss gar nicht so lang sein, aber Hauptsache Quality Time. Ja, vielleicht auch in der Natur, so Naherholung für Körper und Geist.
Und das kann auch nach der Arbeit sein oder so. Ich verweile einfach bei Gott. Und dann, was auch total wichtig ist, am Ende des Tages kann ich dann zurückschauen in Ruhe. So viel Zeit muss ja drin sein, weil ich tagsüber ja doch nicht immer hinterherkomme. Aber jetzt komme ich heim und ich komme heim zu Gott am Abend und schaue mit ihm zusammen, was so heute alles war. Und der Clou bei der GTO ist dann eben, das jetzt noch schriftlich zu machen. Das ist natürlich nicht so easy going. Ja. Und doch, das ist der besondere Moment, zu dem Pater Kentenich dann sagt, der Sinn von einer schriftlichen Tagesordnung liegt ja darin, dass ich das ernster nehme. Das ist meine Qualitätssicherung sozusagen. Einfach und verlässlich. Ich halte mir fest mit einem Plus oder mit einem Minus hier drin. Oder für die kreativen Typen kann man auch so ein Smiley oder so, hallo, machen. Aber es hängt halt an der Regelmäßigkeit dran. Egal wie müde ich bin am Abend, das schaffe ich noch. Auch wenn es manchmal nicht nur lachende Smileys sind da drauf. Bei mir schon. Ja, ja. Schön wär's. Ja. Aber weißt du, das ist ja auch ein Grund, warum es mit der GTO nicht immer so klappt. Damit wir nämlich erleben, wir schaffen es nicht allein. Gott will sich uns zeigen. Wir sind halt erst auf dem Weg. Wir sind Werdemenschen. Dann üben wir also mal schön weiter. Und bleiben wir wach dafür, dass wir auch begrenzt sind. Es ist und bleibt ein Abenteuer. Gerade in unserer verrückten Zeit, genau da spielt das Abenteuer seiner Gnade. Und wir spielen mit. Ihr auch? Bis bald wieder.